Held Hudson will sich erneut vor den Altar wagen. Die Schauspielerin und ihr Freund Danny Fujikawa sind verlobt. Am Montagabend verkündet die Blondine die großen Neuigkeiten via Social Media. Die 42-Jährige postet ein Foto, auf dem das Paar sich verliebt in den Armen liegt und an Kates Hand ein auffälliger Ring funkelt. Los geht's, schreibt sie mit passenden Braut- und Bräutigam-Emojis dazu. Die Fans und Freunde der Bride Wars-Darstellerin sind außer sich vor Freude. Erin Foster, die Stiefschwester von Danny, kommentiert den Beitrag mit: Endlich werden wir offiziell zu Schwestern. Auch Sarah Foster ist von dem Posting begeistert. Das Model deutet sogar an, dass die Turteltauben schon eine Weile verlobt sind. Es ist offiziell, ich werde nicht lügen, es war echt schwer, dieses Geheimnis zu hüten. Ich habe es vielleicht schon ein paar Leuten erzählt. Die baldige Traumhochzeit ist die emotionale Kirsche auf Kate und Dannys Beziehungstorte. Die Hollywood-Beauty und der Musiker kennen sich bereits seit ihren frühen 20ern. Bei ihrem Kennenlernen ist die US-Amerikanerin sogar noch schwanger. Von ihrem ersten Ehemann Chris Robinson. Erst gut 14 Jahre später bittet Danny Kate dann um ein Date. Mehrere Monate lang treffen sich die beiden, bis es zum ersten Kuss kommt. In einem emotionalen Insta-Post erinnert sich die Filmbekanntheit ein Jahr später daran zurück. Nachdem wir uns bereits 15 Jahre kannten, konnten wir unsere Herzen füreinander öffnen, um so viel reine Liebe zu fühlen. Es war wirklich unglaublich. 5 Jahre nach ihrem ersten Rendezvous sollen jetzt die Hochzeitsglocken für die beiden läuten. Für Kate ist es nicht der erste Versuch. 2000 heiratet sie den Musiker Chris Robinson. Mit dem The Black Crowes-Sänger bekommt sie Sohnemann Ryder. Doch 2007 folgt die Scheidung. Anschließend stürzt sich Kate auf den Single-Markt. Neben Owen Wilson datet sie unter anderem Dax Shepard, Lance Armstrong und Alex Rodriguez. 2010 trifft sie Muse-Frontmann Matt Bellamy und verlobt sich sogar mit dem Sänger. Ein Jahr später kommt dann ihr Sohn Bingham zur Welt, doch nicht lange darauf trennen sich die Wege der beiden. Nach Matt muss Kate noch einige Frösche küssen, bis es mit ihrem Danny funkt. Mit dem Sänger vergrößert sie ihre Familie erneut. Töchterchen Rani wird 2018 geboren. Jetzt wollen Kate und Danny ihr Glück perfekt machen. Und endlich nicht nur als Eltern, sondern auch als Ehefrau und Ehemann durchs Leben gehen.